mal den Finger durchstecken. Da ist ein Moringa-Bäumchen. Da! Mehr haben wir gesehen. Die sieht jetzt ein bisschen eigenartig aus, weil die nass gespritzt wird. Herzlich willkommen, Freunde der Sonne, zu diesem spannenden Video auf unserem Kanal. Auch heute nehme ich euch mit und zeige euch einige Impressionen aus unserem Leben hier in Peru. Und wenn euch diese Art der Videos gefallen, schreibt es gerne in die Kommentare rein. Gebt uns auch gerne ein Like und abonniert unseren Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr kein neues Video verpasst. Ich bin ja mit dem Nachbarn nach Tarapoto gefahren und der Reifen ist kaputt. Hier sieht man es, hier sieht man die Karkasse schon durch und an der Stelle ist ganz durch. Man sieht quasi den Schlauch und das ist unterwegs passiert. Wir fahren halt viele hier rum und da haben wir dann so ein Stück von so einem alten Schlauch, das haben viele dabei hier, um was festzuspannen, weil das ist sehr flexibel und hält gut. Und das haben wir dann hier drumherum gewickelt und haben mehrmals zwischendrin Luft aufgepumpt und sind jetzt bisher hergekommen. Das waren schon ein paar Kilometer. Ja, der andere Reifen sieht genauso aus. Da fehlt nicht mehr viel. Jetzt wird der Reifen gewechselt. Wir haben den gerade gekauft. So sieht der Reifen aus hier. Kann man jetzt den Finger durchstecken. Innen. Ja, es ist halt vieles aus China hier. Vieles schlechte Qualität, hält nicht lang. Und der neue, der ist wahrscheinlich auch nicht anders, aber eben erstmal neu. Heute ist mal schön sonnig in der Stadt. Also nicht nur in der Stadt, auch bei uns zu Hause wahrscheinlich. Es hat auch gestern nicht viel geregnet, nur ein bisschen. Hier sind wir jetzt gerade. Hier im peruanischen McDonald's. Wir sind hier in so eine Halle reingefahren. Habe ich schon eine andere Halle gesehen. Da kann man quasi wie Drive-In quasi. Da fährst du mit deinem Motor rein hier, mit deinem Motorcar. Und hier drin gibt es jetzt gerade im Angebot Piña, also Ananas, Kochbananen. Was ihr im Folgenden seht, sieht nicht sehr überraschend aus. Allerdings war das für mich schon überraschend, da auf dieser Straße sonst so gut wie kein Verkehr ist. Aber am Sonntagabend fahren die ganzen Touristen aus San Roque zurück nach Tarapoto und da ist ein immenser Verkehr. Heute ist der Tag gekommen, dass wir das Holz abholen fahren und ich sehe wahrscheinlich nicht sehr agil aus. Das liegt daran, dass ich rückwärts im Auto drin sitze, auf einem notdürftig reingestellten Sitz nur, und ich kann das überhaupt nicht irgendwie ab und deswegen ist mir übel gewesen während der Fahrt und deswegen war das eine eher unschöne Fahrt für mich, aber naja, es ging um unseren Zweck. Wir haben das Holz da aufgeladen, geholt und ja, wieder mal ein kleineres Problem. Wir haben uns eine größere Menge Holz gekauft von einem Haus, was abgebaut wurde, was sehr gutes Holz ist, was schon 20 Jahre alt ist, aber aus Tornillo, Wairuro, das sind halt Hölzer, die von Termiten angefressen werden. Das war ein gutes Angebot und das ist jetzt die Hälfte davon. Die haben wir jetzt gekauft und gestern war ich mit dem Nachbarn da in der Stadt und jetzt wollten wir das hochfahren, weil der Weg trocken ist und er hat halt ein Auto, was wir nicht haben, mit einem Anhänger. Aber das hat einen Frontantrieb. Es ist halt nicht gerade typisch für Peru hier ein Citroën, aber das ist ein Citroën Berlingo, wie man in Deutschland auch kennt, mit Frontantrieb, mit einem einfachen kleinen Dieselmotor und der schafft es nicht. Der Berg ist halt ziemlich lang. Das ist der Berg, wo wir auch mal stecken geblieben waren. In einem anderen Video kann ich euch verlinken, falls ihr das noch nicht kennt. Man sieht es ein bisschen jetzt, die Steigung vom Berg. Wir sind eigentlich fast schon oben. Ich halte das Handy mal gerade. So, da sieht man ein bisschen die Steigung. Aber wir sind mit Schwung gefahren durch die Steine. Die Reifen haben so angefangen ein bisschen durchzudrehen. Dann irgendwann hat die Motorkraft einfach nicht mehr gereicht, weil das ist ein Saugdiesel. Und wahrscheinlich wiegt das hinten drauf jetzt genauso viel wie das Fahrzeug. Und das ist einfach zu viel für den Motor. Ja, wir schauen mal. Er holt jetzt ein Motorcar, mit dem wir das letzte Mal in die Stadt gefahren sind. Und ich guck mal, die Schräge hier ist schon echt ziemlich steil. Kann ich das hier einfangen? So ist das Handy jetzt gerade. So in etwa ist das dann, ja, so.
Und dann wollen wir das Motorcar davor spannen. Ich sage, wäre es nicht besser, wir holen ein paar Leute, die mitschieben. Er meint, es ist mit dem Motorcar besser, dann probieren wir das halt aus. Das ist ja sein Fahrzeug. Das ist zwar unser Holz, aber es ist seine Verantwortung. Und dann gucken wir einfach mal, ob wir das hochgezogen kriegen. Und dann kommen noch ein, zwei Berge, die sind nicht ganz so lang, auch steiler, nicht so lang, und das sollte dann reichen. Ja, Dinge, die man eigentlich nicht unbedingt braucht, weil rückwärts runterrollen, unmöglich, viel zu steil, das kann das Fahrzeug nicht bremsen, der Hänger ist ungebremst. Gibt nur nach oben, oder wir müssen es abladen halt. In Teil abladen, damit es leichter wird. Das wäre dann die Lösung, wenn es nicht klappt mit hochziehen. Und dann halt noch eine Tour extra fahren. Nur ist halt an dem Weg ist meistens wenig Möglichkeit mit einem Auto, vor allem mit einem Anhänger. Gut, den könnte man abkoppeln, aber trotzdem wenig Möglichkeit zu wenden. Was ich gerade vergessen hatte zu sagen, Himmel sieht aus, als wenn es bald regnen würde. Und es war jetzt mehrere Tage trocken, deswegen können wir überhaupt hochfahren, weil wenn es nass ist, kannst du es mit dem Auto total vergessen. Auch ohne Anhänger kann er da nicht hochfahren, weil das einfach nur durchdreht. Habt ihr ja in dem einen Video von uns gesehen mit den Reifen, das passiert bei dem Auto genauso. Und durch den Frontantrieb unmöglich. Und der Himmel sieht halt nicht so besonders gut aus. Deswegen ist jetzt noch ein bisschen Zeitdruck mit dabei. Kam gerade wieder eine Nachbarin vorbei mit dem Maultier. Ich denke natürlich nicht jedes Mal dabei daran, gleich das Handy zu zücken. Will ich auch irgendwie nicht, will ja nicht die Menschen aufnehmen. Ja, ich stehe, warte immer noch hier. Er ist immerhin jetzt schon mal da gewesen mit seinem Fahrzeug. Er ist jetzt noch zu seinem Grundstück gefahren, um seinen Schwiegersohn zu holen, der ihm hilft, der uns mithilft. Es funktionierte, jetzt musst du wieder anhalten. Eieieiei. Die Reifen sind nichts mehr wert, das bringt auf der Erdstraße sowieso nicht viel. Kein Profil drauf ist. Ja, kannst du. Sí. Ja, mal sehen, ob das jetzt reicht. Ich muss mal hinterher und schieben. Aber es sieht ganz gut aus. Das ist halt echt das Problem, dass man mit Schwung fahren muss. Durch den Frontantrieb. Aber das ist ja nicht so lang der Anstieg. Das ist da vorne mit dem Motor kaum Weg. Ich muss dann ranfahren. Eieiei. Ja, wir haben es geschafft. Juhu. Hier ist das Grundstück von unserem Nachbarn, von dem Miguel. Hier ist die Hecke, der Zaun, da ist mal weggebrannt worden von unserem Vorbesitzer. Und da liegt jetzt unser Holz. Und da liegt auch schon ein bisschen was. Da liegen schon so Pfosten für den Boden. Und hier ist die Aussicht, die wir dann in etwa haben werden von unserem Haus aus. Vor kurzem war wieder Faena. Das ist da, wo besonders die Männer halt zusammenkommen, die hier in der Gegend wohnen. Und dann haben sie hier so eine Regenrille gezogen. Auf der Seite auch, noch tiefer. Und deswegen sind wir heute verhindert, mit dem Fahrzeug rüber zu fahren, weil sie hier die Rille vertieft haben. Und jetzt kommt die Handarbeit von Sebastian. Und dann können wir da hoffentlich gleich reinfahren wieder. Ich bin mir nicht so sicher, ob Sebastians Holz das überhaupt aushält. Naja, wir sehen mal. Es ist kaputt gegangen, ich hab's geahnt. Henja lacht. Wir waren jetzt einige Tage nicht auf dem Grundstück, aus verschiedenen Gründen, die dazwischen kamen. Und hier sieht man jetzt, da ist ein Moringa-Bäumchen da. Und hier ist noch, hier keimt eine, da keimt ein Moringa. Da ist auch einer, da bin ich mir nicht ganz sicher. Kann noch was anderes sein. Es funktioniert.
Da ist Gras. Das Gras soll raus. Das Gras kommt raus. Super. Ja, meine liebe Frau, die ist heute früh in unserem Mietshaus hier in die Dusche gegangen, weil sie Sport gemacht hat und nach Duschen gegangen ist. Und hier steht Eimer drin, weil bei uns aktuell ab und zu, ja, ist nicht mehr so häufig, aber das Wasser weg ist. Und das nehmen wir dann zum Klospülen, die Eimer. Und da sitzt in dem Eimer so eine wissen wir nicht genau, was für eine Sorte das ist, so eine recht große Vogelspinnart. Die ist, wenn ich die ausbreiten würde, die wäre schon wahrscheinlich so groß wie ja, mal wieder ruhig dort. Ja, wahrscheinlich schon so groß wie meine Hand, also meine Handfläche, Beine. Und die sitzt hier in dem Eimer drin. Die kommt ja wahrscheinlich nicht mehr raus. Wie sie reinkommt, das weiß ich nicht. Ich werde es jetzt jedenfalls irgendwie da nach draußen befördern. Macht sich wahrscheinlich recht gleich mit dem Eimer, denke ich mal, weil die, denke ich mal, den Eimer nicht hochkrabbeln wird, dann wäre sie vielleicht schon rausgegangen. Und die Mia sagt gerade, in ihrem Zimmer wäre auch wieder eine. Und von diesen großen hier, von diesen schwarzen, haben wir schon mehrere gesehen. Die sieht jetzt ein bisschen eigenartig aus, weil die nass gespritzt wurde durchs Duschen. Das scheint die gar nicht so zu stören. Die hat hinten am Po, sag ich, so ein beiges Hinterteil. Sonst ist die komplett schwarz und hat da wie zwei so kleine Stachel dran. Oder ne? Stachel sollen zwar nicht sein, aber so wie so kleine Piekser. So, mein Ritter wird jetzt Also das ist heldenhaft diese Spinne über den Zaun werfen. Ja, die hat mit mir heute geduscht, weil ich sie gar nicht gesehen Ich habe. weiß gar nicht, ob die Größe nehmen. Und als ich sie gesehen habe, da war ich schon nass, da wollte ich dann nicht einfach aus der Dusche rausspringen. Also das ist nicht die größte, die wir von Vogelspinnen. Also jetzt hier sind schon. Aber damals hat man in Paraguay noch größere, oder? Die haben Container. Ja, Die wird deutlich größer. aber wir haben selten diese Riesenexemplare gehabt. Aber diese hier, das ist jetzt die 50 schon oder so im Haus. Diese ist wirklich so besonders, Genau diese Art. besonders jetzt in den letzten 2-3 Wochen haben wir bestimmt 5 Spinnen oder so gehabt. Und sonst hatten wir hier 2 Monate gewohnt und haben keine einzige gesehen. Ja, mal gucken, was mache ich hier. Ich hoffe, das geht, weil du so weit weg bist. Ja, wenn ich dann fällt wahrscheinlich hier, wenn ich so weit weg bin. Ja, vom Ja, Zaun. 1, 2, 3. Da ist sie geflogen. Da ist was geflogen, Guck mal, Tatsache. die kommt nicht wieder. Ich habe nämlich schon mal über den Zaun geworfen. Keine Sorge, da wohnt niemand. Das ist ein unbewohntes Grundstück. Und wie wir gerade schon gesagt haben, das ist jetzt die 5. bei uns. Also sind bei den Nachbarn definitiv auch welche. Es ist nicht, dass jetzt irgendwie die nur bei uns wohnen.